Hi, ich bin's, euer Tim, und ich bin hier im LBZ Echem auf den Spuren der Milch. Milch ist ja das erste Nahrungsmittel überhaupt, was wir Menschen alle zu uns nehmen und auch alle Säugetiere. Ich weiß nicht, mögt ihr Milch auch so gerne wie ich? Wie auch immer, auf jeden Fall bin ich heute hier auf den Spuren der Milch unterwegs und zeige euch mal, wie Milch überhaupt hergestellt wird. Und damit eins klar ist, ich mag Milch am liebsten hier, in Kugelform. Damit eine Kuh überhaupt Milch geben kann, muss sie erst einmal Mutter werden. Denn sie produziert die Milch eigentlich als Nahrung für ihre Kälber. Nach der Geburt des Kalbes bildet sich deshalb Milch im Euter in vielen kleinen Milchkammern. Die erste wertvolle Milch der Mutter, die der Landwirt Biestmilch nennt, die bekommt ihr Kalb. Aber nach etwa 5 Tagen wird die Milch dann wieder für uns Menschen gemolken. Das Ziel des Landwirtes ist es, von seinen Kühen viel Milch zu bekommen, die möglichst viele gute Inhaltsstoffe wie Milchfett und Eiweiß enthält. Damit verdient er sein Geld und versorgt uns mit leckeren Milchprodukten. Hier in Niedersachsen geben die Kühe etwa 30 Liter Milch am Tag. Wenn man das mal auf ein Jahr hochrechnet, dann sind das 9000 Liter Milch pro Jahr. Und damit ihr ungefähr eine Vorstellung habt, wie viel das ist, ihr könntet 50 Mal in einer Badewanne voller Milch baden. Ja, und wenn wir schon bei Zahlen sind, im Durchschnitt, ja, trinkt jeder Deutsche von uns oder isst 120 Kilo oder Liter Milch oder Milchprodukte. Auch eine ganze Menge, ja? Und wenn man das mal mit Lore in Vergleich setzt, diese Kuh hier, Lore, komm mal her zu mir, komm her, die könnte ein Jahr lang 75 Menschen mit Milch versorgen. Eine ganze Menge. Diese Leistung ist so enorm, dass man den Körper einer Milchkuh mit einem kleinen Kraftwerk vergleichen kann. Aus einer großen Menge energie- und eiweißreichem Futter und ganz viel Wasser erzeugt die Kuh Milch. Um 1 Liter davon herzustellen, muss sie etwa 500 Liter Blut durch das Euter pumpen. Sie erbringt dabei eine körperliche Höchstleistung wie eine Sportlerin, die jeden Tag einen Marathon läuft. Weil eine Kuh rund um die Uhr Milch produziert, wird sie morgens und abends gemolken. Ja, früher wurde das Melken tatsächlich so hier von Hand gemacht. Das macht auch jede Menge Spaß, ist aber auch richtig anstrengend und dauert natürlich auch ewig. Allein bei den ganzen Kühen, die hier im Stall stehen, das würde der Landwirt nie schaffen. Und er könnte damit auch nicht viel Geld verdienen. Deswegen hilft dem Landwirt heute jede Menge modernster Technik beim Melken. Dadurch kann er auch Geld verdienen mit seinen Milchkühen. Und wie das funktioniert, das zeige ich euch gleich, wenn das Euter hier leer ist. Zum Melken werden die Kühe in den sogenannten Melkstand gebracht. Dort können ganz viele Kühe gleichzeitig gemolken werden. Ganz wichtig beim Melken ist ein ruhiger und stressfreier Umgang mit den Kühen, weil Hektik im Melkstand bewirken kann, dass die Kühe weniger Milch geben. Zunächst wird von Hand in einen Becher vorgemolken, damit der Landwirt kontrollieren kann, ob die Milch auf den ersten Blick in Ordnung ist. Im zweiten Schritt wird das Euter dann gereinigt, damit die Milch nicht verschmutzt. Danach muss der Landwirt nur noch das Melkgeschirr ansetzen und ab dann funktioniert alles automatisch. Wie ein Kalb saugen die 4 Melkbecher die Milch aus den Zitzen am Euter und über Rohrleitungen gelangt die Milch dann direkt in den Kühltank. Das Melken einer Kuh dauert so nur noch 6 bis 8 Minuten. Das ist natürlich sehr viel weniger anstrengend als das Melken per Hand und es geht auch deutlich schneller. Der Melkautomat erkennt von alleine, wenn das Euter leer ist und nimmt alle 4 Melkbecher automatisch ab. Der Landwirt dippt die Zitzen der Kuh dann noch in eine spezielle Lösung. Diese pflegt und desinfiziert die Zitzen. Danach kann die gemolkene Kuh den Melkstand wieder verlassen. Auf immer mehr Betrieben gibt es statt so eines Melkstandes einen Melkroboter. Der Roboter erkennt jede einzelne Kuh an ihrem Transponder. Der Landwirt hat ihn so eingestellt, dass jede Kuh in der Regel 3-mal am Tag gemolken wird. Wenn eine Kuh Appetit hat und ihr Euter voll ist, geht sie in die Melkbox. Denn da bekommt sie leckeres Futter.
Der Melkroboter wird von einem Computer gesteuert und melkt ganz ohne Menschen. Der Ablauf beim automatischen Melksystem ist sehr ähnlich wie im herkömmlichen Melkstand. Mit einer Wasserspülung und weichen Bürsten reinigt der Roboter das Euter vor. Mit Hilfe von Laserstrahlen erkennt er die Position der Zitzen am Euter. Dann werden die Melkbecher angesetzt. Der Melkroboter erkennt sogar, sobald ein Euterviertel leer gemolken ist. Jedes Kuheuter besteht nämlich aus 4 voneinander getrennten Milchkammern. Dann wird der jeweilige Melkbecher einzeln vom Euter gelöst. Das ist ein großer Vorteil, weil dadurch das Euter der Kuh geschont wird. Ja, was für eine super Maschine, so ein Melkroboter, oder? Und für den Landwirt ist das eine riesige Hilfe, weil er sich nicht mehr nach den festen Melkzeiten richten muss. Das heißt, er kann an seinem Geburtstag oder zumindest an Weihnachten mal ein bisschen länger schlafen. Außerdem, wir haben es ja eben gesehen, das Melken ist eine echt anstrengende Arbeit, die durch diesen Melkroboter jetzt wegfällt. So ein Melkroboter ist zwar praktisch, aber leider auch sehr teuer, besonders in der Anschaffung. Und auch die Kosten für den Verbrauch von Wasser und Strom liegen höher als beim herkömmlichen Melksystem mit Melkstand. Praktisch ist dafür, dass der Landwirt an seinem Computer bequem ablesen kann, wie oft jede Kuh gemolken wurde und wie viel Milch sie pro Tag gegeben hat. Dafür erfordert das automatische Melksystem vom Landwirt allerdings auch mehr Zeit für die intensive Beobachtung seiner Kühe, weil er sie nicht mehr jeden Tag beim Melken an die Hand bekommt und vor Augen hat. Er muss ja immer wissen, wie es seinen Kühen geht. Sobald die Milch gemolken ist, wird sie in einem großen Kühltank aus Edelstahl gelagert und auf 5 bis 8 Grad Celsius heruntergekühlt. Alle 1 bis 2 Tage kommt dann der Milchsammelwagen der Molkerei auf den Betrieb, um die Milch abzuholen. Während die Milch in den Tankwagen läuft, wird direkt eine Milchprobe entnommen, die später in einem Labor auf den Keimgehalt kontrolliert wird und auf Inhaltsstoffe wie Eiweiß und Fettgehalt. Denn nur wenn die Milch in Ordnung ist, wird sie weiterverarbeitet. Ja, und der Milchwagenfahrer, der bringt dann die Milch zur Molkerei und dort werden dann viele verschiedene Lebensmittel draus gemacht. Wie zum Beispiel Frischmilch, Butter, Joghurt, Käse, Fruchtjoghurt, all das. Und wir können dann in den Supermarkt gehen und ganz bequem aus einer riesigen Auswahl an gesunden Milchprodukten das auswählen, was uns am besten schmeckt. Aber wusstet ihr auch, dass nicht alle Kühe nur für die Milch da sind? Im Film über Mutterkuhhaltung erfahrt ihr, was diese Kühe stattdessen ausmacht. Also, wir sehen uns.